Genügen in der Liebe von Adolf Friedrich von Schack Einst war in allen Räumen die Erde mir kaum weit genug, kein Land, kein Meer, wohin in Träumen mich nicht der Seele Flügel trug. Auf Höhen, zuerst bestrahlt vom Morgen, in Tiefen, die kein Senkblei misst, wähnt ich den großen Schatz verborgen, der einzig Wert des Suchens ist. Doch jetzt, o Meer, als was ich ehe gesucht am fernsten Meeressaum, fand ich bei dir in trauter Nähe, noch fass ich alles, alles kaum. Und ganz das Glück nun zu genießen, das mir der schönste Tag geschenkt, möchte ich der Welt mich rings verschließen, in deinen Anblick nur versenkt.